Wer zuletzt lacht, lacht am besten. Ezio bringt die Nimbus. Ein Augensymbol. Hey, Desmond. Ich weiß nicht, ob du nach Spuren von 16 suchst, aber das letzte Mal hat das Adlerauge immer dabei geholfen. Das Auge des Adlers, und, zeigt das was? Il tuo marmo doveva arrivare ieri. La mia donna. Hinter dran die Beng. Und Mann, wie erkenne ich das? Da drum is e Feder. Ein Augensymbol. Wird das auf der Karte noch gezeigt? Zeigt ein Augensymbol? Ich seh keins. Aber das is immer das Türmchen da. Wenn du freischaltst, dann hast du mehr Überblick. Und wie schaut aus, braucht e Feder. Eine von 10. Okay, Mann, dann bin ich rum. Und dann gibt's eine gepflegte Synchronisation, damit du einen besseren Überblick hast. Die vierte. Ja, wart einmal. Das hab ich zweimal gemacht. Doppelt hält besser. Aber wir finden dort trotzdem nix. Pass auf, gesperrtes Gebiet. Wir müssen da mit. Die Versklavung der Ureinwohner wird fortan von Seiner Heiligkeit in der Hoffnung gesegnet, dass sie so eher Tempio di Saturno. Was ist das? Sieht eher riskant aus. Der Sato. Wenn Messer Giraldi das sehen könnte. Und der Sato, wollen wir den leisten? Heute stirbst du, Cadavere! Irgendwas wollte er. Er liegt da hinten. Der Schneider, also der Turm. Der Turm. Was sagt, möchte ich noch machen, bevor wir zur Mission sausen? Türmchen, ich komme. Colle Palladino. Wobei, der is schon, der is zu. Ja, da komm ich noch gar nicht rein. Das heißt, marsch zurück. In die andere Richtung. Warte, warte mal. Oben da. Glaubst du, du kannst tun, was dir gefällt, Stronzo? Bin Ezio, ich kann das. Gnade, ich habe nichts getan. Und wo ist der? Da drum. Wer ist da, der Maler? Oh, wieder mal der Borgia-Turm. Das Luder. Der gleiche, gell? Aber der muss ein bisschen warten. Wohl keine gelungene Vorstellung. Che diavolo? Warte mal. Was macht er da? Sorry, Mann. Bissel versprunge, gell? Ja, Machiavelli. Ich glaab, der möcht wieder ausreiten. Weil auf die Framerate. Mol auf 60, mol auf 30. Habt ihr unserem Freund das Geld wieder abgenommen? Hab ich. Ein kleiner Erfolg. Doch bei Zeiten und mit viel Arbeit haben wir ein paar Dutzend mehr. Und bei Zeiten wird Cesares Blick wieder auf uns fallen und uns zerschmettern. Nun, wo ist mein Kontakt, Vinicio? Er hätte den Brief längst abfangen müssen. Folgt mir. Wer hat die Post? Zumindest net der Kontaktmann, dät ich sage. Okay, fix des Dirndl do. Do is e Pfandl. Aber die ganze Pfandl such ich do net. Hab ich in den letzten Teilen aa net gemacht. Aber zugeben musst, grad dass des Spiel von 2010 is, schaut es immer noch geil aus. Des kann sich sehen lassen. Straße frei für die Guardia. Do sin mer, Machiavelli. Mit dem Kolosseum. Schaut diese Fassade an, die sich Regierung nennt. Arco di Tito. Der Papst war sehr klug, sie aufrechtzuerhalten. Euer Freund, das Volk, lässt sich davon leicht narren. Wann seid ihr so zynisch geworden? Ich beschreibe nur die Wirklichkeit in Rom. Vielleicht ist nicht alles verloren. Die gute Nachricht ist, dass wir Verbündete in der Stadt haben. Wie lange noch allerdings, kann ich nicht sagen. Er wollte die offizielle Post des Vatikans stehlen. Perdonatemi, Signore. Ihr müsst euch irren. Für wen arbeitest du, Ladro? Ich arbeite für niemanden. Dann kümmert auch keinen, was wir dir antun. Bravo, bravo, wir stehen hinter Okay, fix. Dann die Gemeinde, ha? So, Machiavelli, reit do rum wie en Dammischer. Grazie. Wo ist er? Der Kurier hat den Brief noch. Ezio, stoppt ihn! Trefft mich bei den Terme. Sehr fix. Den Blödsinn darf ich net mache. Verfolgen und rammen, wenn ich abstich. Ja, toll, schön. Dieses Schwein eines Kuriers. Moment, ich bin noch dran. Alter, das war doch verkehrt. Pfeift nur so. Was soll das? Hat wohl von dem guten Zeug getrunken. Fehlgeschlagen. Unter einer Minute. Scheiß drauf. Dieser Wein war wirklich, wirklich gut. Und, zählt das? Nein. Ja, trefft nicht, schön. Ihr seid meine Freunde. Da, Ziel gestorben und? Bei dieser Runde? Scheinbar schon. Trefft mich bei den Thermen. Sehr fix. Meister lästig. Aber die hab ich. Und unter der Minute, die zählt nicht. Und jetzt lauf ich mit dem Brief wohin? Da oben. Geht da hinten aus, schon, oder? Mit die Hoffe. Und dort am Kolosseum, da ruckelt es ein bissel. Pferdal bei Fuß. Pettas, wieder Kit. Ruhig, ruhig. Wo bin ich denn hier? Er wollt zumindest kein Watschen, weil er freiwillig gegangen ist. Oh, Scheiße. Andiamo! Vai, vai! Jetzt, ich glaub, wir müssen außen rundum. Terme di Traiano. Vai, vai! Haben die da kein Taxi? Ja, das geht ein bissel schneller. Und Machiavelli, ein Brief hab ich. Crepi il lupo. Wir holen nur so. Ich glaub, das war der Tarzan. Ja gut, kein Tarzan. Guter Kasperl. Da freu ich mich schon aus. Fasching. Alter, das kämpfen die Flinke, die Wolfsbrüder. Wo kam dieser Mörder nur her? Mehr als 10 Stück, oder? Die Schweine. Und keine Gesundheit verloren. Respekt. Sie müssen von hier gekommen sein. Die Hallen von Nero. Und er muss den Schrein von Romulus finden. Gut. Gehen wir zu Onkel Romulus. Aber so wie es ausschaut, wird es eine kleine Kletterpartie. Vielleicht aber eine größere. Oh Gott, wo müssen wir rauf? Warte mal. Das ist, glaub ich, gut. Das lohnt sich schon mal an. Und dann springen wir. Gradaus oder da oben? Da ist ein Schalter. Da ist auch ein Schalter. Oh Gott, da gibt es mehrere. So, das war Nummer 1. Der wirft das Planschbecken an. Ja, ich sag mal, das füllt sich und dann bricht's durch, oder? Und von da aus, wohin? Da ummi? Haltet er sich da fest oder komm ich da ummi? Da komm ich nicht. Pass auf, Hebel Nummer 3 hab ich ja. Lass noch viel Zeit. Und von da aus. Wart einmal. Komm ich da ummi? Jawohl. Und Hebel Nummer 4. So, da, das war zu viel des Guten. An der Kante hängen, warum? Abhängen möcht ich gar nicht. Hey Wolfi, ich komm jetzt. Aber, oh Gott. Ich glaub, da darf ich noch mehr rumkracheln. Ja, wo ist denn du? Weiter nach unten, nach hinten geh. Ezio, reiß zusammen. Der zieht mir über. Und da ums Eck. Und von da aus kommt der Dummi. Pass auf, Mann. Da drin, Mann, is eins. Ja gut, ich möcht behaupten, er möcht da hinten. Hey, du hier, Taschengeld. Das is immer meine Framerate. Irgendwas passt ja nix. Wart mal, Kumpel. Wenn ich das abschalt, is da besser? Oder bleibt es gleich? Ich glaub, es bleibt gleich, oder? Hey, drum bin ich noch nicht, gell? Am Resten. Oh Gott, wohin? Wenn ich behaupten, rückwärts, darf ich? Tatsächlich. Das haben wir wieder, es gibt einen Checkpoint. Oh, die dumme Oberhaut. So, pass auf. Bin ich da herum. Und du mich, du mich. Aber das Ruckeln is immer noch da. Das war's nix. Dreimal das aber. Und, gefällt's dir besser? Sehen wir gleich. Eigentlich sollte es nicht ruckeln, gell? Bei so einem alten Spiel. Und Ezio, rückwärts. Jawohl. Was sagt denn? Was pfeift der da? Innerhalb von 8 Minuten. Warum? Geht das auf Zeit? Ich sag das gleich. Auf Zeit spiel ich nicht.